Die weiße Rebsorte Greco gehört zu den heimischen Sorten Kalabriens und erfreut sich einer immer größeren Beliebtheit. Alberto und Antonio Statti sind kalabrische Winzer, die hauptsächlich autotone Rebsorten anbauen und vor Jahren die Weinberge neu bepflanzt haben. Ihr reindortiger Greco ist mittelgewichtig, feinfruchtig und sehr elegant. Der Wein zeigt eine feine Bitternote, Finesse und hat einen sehr schönen Nachhall.